Ja, Schappi, was ist das Faszinierende daran? Man kann sie fahren als groß und klein. Ich will euch mal zeigen, auch mit 1,85 Meter Körpergröße sitzt man vernünftig auf dem Teil. Nicht wie ein Affe auf dem Schleifstein, sondern wie auf einem schönen Moped aus den 80er Jahren. Die Dinger sind leicht zu handeln, Zündschlüssel an, einmal kippen. Okay, wenn du da bist, so läuft es. Man fährt 45 bis 50 Sachen mit so einem Teil, flitzt um die Kurven wie ein Karnickel, ja, und hat überall den Daumen hoch und erzeugt ein Lächeln im Gesicht. Und das Schönste ist, die Schappi gibt es nicht nur als 50er, sondern wenn man ein bisschen mehr Gewicht drauf hat, dann kann man sie auch als 80er kaufen. 80er mit großem Nummernschild, 8 Euro Steuern im Jahr und 40 Euro Versicherung. Und schon ist man mit 65 Sachen auf der Landstraße unterwegs. Das Grinsen im Gesicht wird immer breiter. Also mein Tipp wäre für die Frau die kleine 50er und für den Mann die 80er, dann fährt sie uns auch nie davon. Willst du sie auch nochmal anschmeißen? Die 80er, genau, die 80er hat natürlich einen anderen Sound. Gucken wir auch noch mal hier. Also die hört sich schon richtig nach Motorrad an. Man kann natürlich auch das Röhrchen wieder in den Auspuff reinstecken, dass sie ein bisschen leiser ist. Ne? Ach so, Ganz nach Geschmack. ich habe mich schon gewundert. Immer. Genau. Also die 80er, die kommt auch hier so einen schönen Geländeberg hoch und fährt, wie gesagt, ungefähr 70 Sachen auf der Landstraße, wenn man es mal eilig hat. Ja, und schön finde ich auch an der Schappi hier vorne das Gepäcktürchen. Hier ist der Getränkehalter für die Colaflasche und hier das Körbchen für die Badesachen, Badehose und Handtuch. Und wenn man noch mehr Gepäck hat, kann man hier hinten auch noch was drauf verzonen auf den Gepäckträger. Hier sind auch Haken, um die Gummis einzuhaken. Also man ist immer schön unterwegs, ob zum Einkaufen oder zum Strand. Mit einer Schappi ist man immer gut ausgerüstet. Ja.